Hey yo zusammen, hier ist Abilash und willkommen zum ersten YouTube-Video. Wir gehen zum Fußball-Sommerfest vom Kinderspitex, organisiert für einen guten Zweck, und ja, mal schauen, wie es wird. Peace! Oh, okay. Oh, so. So, eben Lütlis, heute wird ein Frauenfeld rum. Ich weiß nicht, wenn ich das letzte Mal im Thurgau war. Ich glaube, vor 2 Jahren dort habe ich das Harry Potter Video dran gehabt. Mit dem guten Zecki, falls ihr euch daran erinnert. Und ja, normalerweise halte ich auch nicht so viel vom Kanton, sage ich jetzt mal, vom Kanton Thurgau, aber ja, muss halt rum sein. Bro, bist du mal Thurgau gewesen? Nein, eigentlich nicht. Nicht? Okay, gut. Bin nie Ich bin jetzt auch für dich das erste Mal, aber glaub mir, du verpasst es nicht. Pass ich nicht. Nein, ich halt nur Wald dort. Das ist Kindheit, Bro. Das ist Kindheit. Absolute Kindheit, Bro. Hey, wenn ihr Big Time Rush gesehen habt, schreibt es in den Kommentaren. Looking for, it's looking for a boyfriend. I see that. No, I'm gonna Be there. You should just me. If you say no, you don't wanna be some boyfriend. Hey. Yes, I bet. No, I'm gonna write that. Ja, ich habe sogar gratis. Noch nie so eine enge. Super Heroes! Ein großen Applaus! Oh, Tauli! Was geht? Hey! Hey, schau mal an! Da! Oh, schau! Hey, G! Ja! Ja, Mann! Nimm den Bürre! Nimm den Bürre! Riss sie zusammen, hey! Hey Zimmi, es ist ruhig bei dir, glaub ich. Oh, hey! Ja, ist okay, ich stehe im Schatten. Also bis jetzt muss ich sagen, klare Sache für unsere Content Creator. Aber Bro, sag mal, würdest du auch mitspielen? Ja, sowieso. Ja, aber es wäre unfair, da würde Wär's unfair, gell? Also wegen deiner Superkräfte meinst du? Ja. Meine extra Kilo, gell? Hey Leute, es ist schon mega heiß hier. He? Ich glaube, ich brauche einen schattigen Platz. Bro, kannst du das so? Gut, jetzt habe ich Schatten. Nein, warte, du musst hier kommen. Hier, hier, hier. So, so. Hier. Schau, schau so. So, Tauli, da ist dunkel. Scheiße! So, jetzt schau ich mal an, was ich kann. He? Ich bin früher Weltfußballer gewesen. Der Nächste! So, jetzt aber. Bist du mal aufwärmen gewesen? Abilash. Fuck. Ja, nein, ich wollte es mit dir treffen. Second try. Jetzt aber, der letzte, den muss ich machen. Den muss ich jetzt machen. Oh. Oh shit. Hey. Ja. Er Also ihr probiert seht's, den ich habe es immer noch nicht verlernt. Ich kann es immer noch. Ich glaube, er ist nicht so gut wie ich. Gut. Also gut. Zuschauen und lernen. Was habe ich euch gesagt? Was habe ich euch gesagt? Das war ganz stark. Eben, aber es war nicht besser wie ich, he? Nein. Nein, eben. Manchmal Jetzt vielleicht- schwere Zeiten. Oh, der ist auch nicht schlecht gewesen. Maschallah, Alter. Der ist auch richtig geil. Soll ich noch den Trickshot rausholen? Komm, jetzt nochmal einen für die Ehre. Aber Trickshot, hä? Ja, voll. Oh shit! Oh shit! Also das ist schon Weltfußball-like. Und das? Das sowieso! Das sowieso, Lütlis! Das sowieso! Oh, da ist er ja. Hey Bro, alles gut? Ja voll, wo sind wir denn? Schau, so wie der, Bro. Wo ist die Leute, Bro? Wie liked man mit dem? Keine Ahnung. Ach so. Ah ja, dann nur bis einmal. Ja, warte so. Also wir können mal da früher fahren zusammen. Und einfach so zusammen, einfach bin ich, ja, mit beiden Händen so. Bin ich genau so. Und genau. Voilà. Und wenn ihr drüllen wollt, dann einmal führen, einmal zurück. Okay, das geht. Scheiße, Mann! Nein, Alter. Also, du bist ja Lehrer. Ja, sozusagen. Also, ich bin ja Lehrer gewesen. Ich tue nur so. Aber ich muss sagen, er kann es viel besser überbringen als ich. Ich als ihr könnt. Dann muss ich den Job übernehmen. Nur zu. Willst du mal Lehrer werden? Nur zu? Ja, mit so viel Ferien. Okay, ja. Manchmal überlegen wir selber etwas, aber ich schaue auch manchmal so, schon die amerikanische Szene. Okay. Ja. Weil alles kannst du nicht mehr wissen. Ja, aber währenddem ich es mache, dann check ich langsam, ah, die Lehrer sind ja wirklich so gewesen. Ja, voll. Du bist auch so? Ich? Ah! Nicht? Nein. Ja. So, soll der Scheissdreck. So, sag Wallah. Das ist aber geil. Ja, voll. Das sind die neuen Lehrer, glaube ich. Ja, eben, ja. Hallo zusammen, das war es vom Vlog, vom Fußball-Sommerfest. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schreibt mal rein, was ihr gesehen habt. Wir sind da flexibel, wir können Challenges machen und sonstige Sachen. Sind einfach flexibel und schreibt es rein. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal.